Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Beim Aussprechen des Ba und des Mim öffnet sich der Mund und der Ton neigt sich zum Buchstaben I. Die beiden Buchstaben werden nicht gedehnt und sie sollten nicht wie Bi und Mi ausgesprochen werden. Der Begriff Allah sollte sanft ausgesprochen werden, da der vorherige Buchstabe ein Kasra besitzt. Das H sollte nicht wie H ausgesprochen werden, das heißt vom vorderen Kehlkopf. Ar-Rahman. Das Alif und Lam im Wort Ar-Rahman werden nicht ausgesprochen, außer es steht am Satzanfang. Das H sollte aus dem mittleren Kehlkopf ausgesprochen werden. Ar-Rahim. Das Alif und das Lam im Wort Ar-Rahim werden nicht ausgesprochen. Das Nun vom Wort Ar-Rahman wird mit dem Ra des Wortes Ar-Rahim verschmolzen.